Hallo zu der nächsten Folge Let's Play Together Minecraft. Genau, wir sind da. Die anderen sind dort hinten wieder am Bauen, die Folge. Immer noch. Hallo miteinander. Einfach noch die Folge. Hallo. Hallo. Und ja, wir sind jetzt mitten in der Ferien. Also wir sind jetzt mitten in der Sommerferien. Ich weiß nicht, ihr wahrscheinlich auch, wenn ihr nicht Nein, sie nicht. Nein, ich bin nicht. Es sind nur wir haben Ferien, weißt du? Aha, nein, ich meine nicht, ich meine Zuschauer. Ja, eben, die Ah, haben sicher sorry. nicht Ferien. Wieso sollten die jetzt Ferien haben? Das wäre doch unlogisch. Oh, Ich mein- Illegale Scheiße, Mann, ganz Letztes eindeutig, Mal Mann. ist uns ja der Creeper da in der blöden, in der Ding explodiert. Das müssen wir jetzt wieder go ausmerkeln. Merkel. Ja, Hat das etwas mit der Merkel zu tun? Ja sicher. Mit wem denn sonst? Angelo Merkel, haha. Ich bin gerade am Überlegen, wie es wirklich heisst, aber ich weiß es nicht. Das Be Fuck. 20, 30.000 Pipapo. Pipapo. Komm mal der Lift, kommt mal der da die Ding fallen, kommt mal runter. Was, Der ich? Philipp ist mach noch im mal. TS drin. Okay. Ja, egal. Ah ja, eben, weil wir im TSS sind, kann es wirklich mal vorkommen, dass plötzlich jemand reinjumpt und Hallo sagt. Sagt denen. Hallo. Ja, du bist ja sowieso schon da. Ja, eben, aber ich Was kann es nur hab ich wollen zeigen. Kommst du mal runter? Nein, gerade nicht, Mach warte. konkrete Beispiel. So. Ja, genau, das ist jetzt auch wieder Teamspeak gewesen. Hallo. Und das auch. Das war die Demonstration gewesen vom Willi. Ah, okay. Nein, vom Abel, Mann. Aber. Ah, ja, stimmt. Elektrisch Kabel, Mann. Was wächst du? Sagst du, bist du behindert? Komm, hast du Entschuldigung. dich halt. Entschuldigung für die Beleidigung. Er hat es nicht so gemeint. Aber Ja. schäm dich. Es ist das Video erst ab 18. Egal, nicht dieser, nein, Scherz. So. Jetzt ist das Loch mal sozusagen gemacht. Aber, eine Frage, wieso hast du das irgendwie so eins weiter hinterher gemacht? Weil es ja eins tiefer wird. Ja, aber ich meine von den Dings her, weißt du, da hinterher. Da. Ah, keine Ahnung. Oh, und das sieht scheiße Weil aus. ich han es vorher eben anders gerechnet, nachher hast du irgendetwas reingebaut. Du hast da etwas gerechnet. Ja, das wird da jetzt nachher zwei stecken, dass wir auf dieser Höhe bleiben, aber nachher hast du da etwas reingebaut. Und darum. Ist wieder alles meine Schuld, hä? Ja, wenn du sonst Mensch, Ist meine. typisch, Mann. Ist Immer die typisch. Schwarzen. Ja, ma. Was? Aha, seit wann ist der schwarz? Lol, hä? Geil, hä? Was? What the? Ja, weißt du, der Michael. Ja, der Michael. Was? Nein, der Der Michael stresst mich. Er kommt Fambo. immer zu mir und stresst mich. Ja, Der brutal. Fambo. Oder nicht wissen. Doch, Fambo. Ich weiß auch nicht, wieso sie nicht Gamer-Namen benutzen, aber Ist doch egal. Da dahinter, das sind immer noch alles so kleine. Okay. Kann man an die Schilder bauen? Weißt du das gerade zufällig? An Dann hätte ich Schilder- jetzt da mal sollen runtergumpen. Ist die Nein, Leiter ja. wieder ganz? Ja, kommt zuerst mal runter. Ist die Leiter wieder ganz? Ja, auf der anderen Seite ein Kabelgumpen. Ja, schon klar, aber. Hä? Da verreckst du ja! Du bist nicht verreckt. Ja, logisch, weil ich zu wenig weit runtergekommen bin. Aber, wow, ich habe es sogar überlebt. Oh, Skelett. Hast du es jetzt weggenommen? Ja, ich wollte nicht verrecken, oder? Okay, ich komme wieder rauf. Was machst du jetzt da genau? Alle die Löcher und so zu? Ja. Aber da musst du ja nicht. Ja, ich habe keine Lust, dass wieder irgendwo wieder ein Creeper steht. Ah, da haben wir immer noch eine Schallplatte und. Wenn wir das Zeug Da- nicht irgendwie aufnehmen, weil da ist es irgendwie ein bisschen blöd, nicht? Das ist alles Mob-Drop, das ich da drin tun habe. Ja, aber wenn wir es nicht aufnehmen. Okay, nimm es erst auf, aber ich habe ziemlich. Okay, nein, ich habe gar nicht das volles Inventar. Okay. Die Knochen kann ich nicht rausnehmen dort. Ah, Da ist müsstest du eher etwas machen. Was? Okay, dort hat es kein Licht mehr, dort kommt sicher wieder irgendetwas. Wo? Dort, wo man in die Monsterfalle rein kann. Oben. Kisten, wo hast du die? Hast du die jetzt noch nicht da? Egal, ich mache jetzt auch eine zu dem Abtrapkisten. Und zwar ein bisschen einigermaßen schön aufgeräumt. Wir haben mega viel Sättel, so einen könnte man eigentlich mal benutzen. Jetzt habe ich letztes Mal unser Schwein umgebracht. Naja, egal. Ender Pearl, mit der kann man sich doch teleportieren, oder? Mhm. Ja, nicht richtig. Können wir nachher mal ausprobieren. Ja, wir haben es ausprobiert. Im Let's Play auch schon? Ja. Ich weiß nicht. Vielleicht. Haben wir ziemlich sicher sogar. Aber Musik stellt irgendwie die ganze Zeit wieder ab. Ja, wenn sie fertig ist, wahrscheinlich die CD. Ups. Was war das gewesen? Hast du die CD rausgenommen? Nein. Bist Bin du noch da sicher? unten. Schau mal in dein Inventar. Weil da ist Ich keine hab mehr drin. die weisse CD da. Ja eben. Ah ja, dann schon. Aber du hast ja auch eine CD dabei. Warte. Wo Ah, hauen die da da durch? Guten Morgen. Morgen. Hallo, guten Morgen. Herr Morgenle. So unfreundliche Leute, die schon am Morgen früh an die Tür poltern. Also es ist nicht mal morgen, es ist Nacht. Ah, mei. Und da ist irgendwie alles noch am Wachsen, weil wir ja letztes Mal so, also nein, vorletztes Mal ist das gewesen, so einen sehr selbstständigen, freundlichen Gast gehabt haben. Nie etwas gesagt hat Bye. und immer alles selber gemacht hat, was er gerade hat wollen. Doch ein Liebessieg. Ja. Ich sage ja nichts. Ich schon. Ja, ich habe da noch ein paar Sachen. Wow, ist das spannend. Was? Nein. Ich bräuchte. Hast du gerade Holz dabei? Nö, aber in der Kiste hat es ziemlich viel. Also ja, nicht so viel, aber genug. Das habe ich noch rein tun. Wie viel brauchen wir noch? Eine sicher. Eine, Leiter. zwei, drei, vier, fünf. Fünf Kisten braucht es noch. Oh. Wenn wir Leder auch zum Abdrop rein tun, oder? Tun einfach alles jetzt, wenn wir es da oben haben. Und so Holzzeugs, Natur. Sollen wir noch Naturkisten machen? Das wäre irgendwie noch schlau. Und so, Ja, das kommt auch soll zur ich noch Schilder machen nachher gerade? Ja, das wäre noch gut. Jetzt kann ich nicht alles rausnehmen. Das kommt Du, noch rein. wie viel brauchen wir? Denk mal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Schilder. 8? Haben wir 8 neue Kisten? Ja, schieb mich wieder rauf. Ja, du hast mich jetzt aufgeschoben. Was? Nein? Und ich Also stecke ich jetzt irgendwie fest. ich hab mich nicht bewegt. Ich auch nicht. Hä, wenn wir zusammenhängt, heisst das, dass wir dann automatisch raufgehen? Ich weiß nicht, können wir nachher mal ausprobieren. Scheinbar. Warte, ich mach da Natur. Wir haben viel zu viel von diesen Teilen. Was macht man schon wieder mit denen? Zucker oder... Ah ja, Papier, genau. Dann Bäume. Samen. Blume. Yep. Und das noch da rein. Oh, jetzt habe ich gerade nicht auf die Zeit geschaut, aber ja. Sagt, ihr anderen, sagt einfach, wenn ihr fertig sind. Ja, da braucht ihr Ja. noch lang. Wahrscheinlich schon. Also ich schon. Und Wie was lange heisst haben wir noch lang? Ja. Etwa 8, 2, 2, 32 Stunden, kein Problem. Nein, keine Ahnung wie viel. Ich weiss, ich schreib's jetzt einfach mal an, gell? Was schreibst du an? Und da hat es jetzt Essen drin und da hat es immer noch hure viel Zeugs drin. TNT. Ich habe Lust, wieder mal etwas in die Luft zu jagen. Wie schreibt man Mob Drop? Mob Abstand Drop oder wie? Keine Ahnung, schreib's einfach irgendwie. Wir müssen es einfach können erkennen. Und am besten schreibst du es auch nicht mit P oder so. Aha, ich aber. Ja, ich meine Mob mit P. Da müssen wir noch schauen, wie wollen wir die zwei Kisten da schreiben. Ja, das untere ist Mob Drop. Oh, jetzt habe ich die Mob Drop da angeschrieben. Ja, wenn ich schon eine fülle, dann tue ich jetzt sicher nicht Ja, ich hab umräumen. noch nicht angeschaut, die Kiste. Ja, und die da unten ist Natur. Aha, ja, dann, und Natur habe ich auch angeschrieben. Hey, nein. Okay, und. Noob. Was, Noob? Ja, nu kannst du nicht machen. Aha. Ah, nein, ich komme nicht dran. Doch. Wie lange gehabt fällt noch? Weiß nicht. Aber ihr müsst euch halt mal ein bisschen stressen. Die ganze Und das Zeit. sieht man auf jeden Fall schon ziemlich grosse Pyramide. Aus Glas. Voll klein, Soll Mann. ich da, ich stell's mal da so hin. So ist es nicht gegangen. So schräg. Kannst du sie nicht an die andere Kiste hinten dran tun? Wie? Ich probier's mal Ah, schnell. nein, das geht doch nicht. Nein, du kannst gar nicht. Wie soll das gehen? Aha, weil sie. Moment mal. Du machst sie auf, wenn du so dran haust. Aber. Ah nein, das geht nicht. Geht nicht. Die Kiste selber kann man nicht anschreiben. Wir können es vorher pflanzen, aber sonst. Oder einfach so nebendran da so einen Stein bauen. Ja, das wäre wahrscheinlich das Beste. Hast du einfach so. Mal ab. Ja, genau. Und, aber dann musst du noch zwei höher machen. Hä? Du musst noch mal höher machen. Weil da oben brauchen wir ja auch. Ja. Oder Ja, nein, schieb nein, mich nein, nicht die ganze Zeit um, dann würde ich es können, okay. Wieso ist es jetzt wieder weggemacht? Ich weiss, glaube etwas. Was ist das obere? Obere? Noch nicht. Sollen wir da drin tun? Keine Ahnung. Werkzeug? Nein, sicher nicht da unten. Werkzeug haben wir ja oben dran schon. Ja, das können wir dann runternehmen. Nein, warum runternehmen? Es ist viel praktischer, wenn wir es oben haben. Okay. Keine Ahnung. Warte, ich kann mal schnell rauf schauen, was wir noch könnten brauchen. Ist gut. Was haben wir echt da? Holz. Da nicht. Da. Kabel. Wenn du da auch noch verdammt viele leere Kisten. Und da ist so eine Steintreppe. Genau, mach oben dran Stein. Einfach Stein. Dann tue ich dort alles so Steinzeugs rein. Oh, hat sie jetzt nicht noch. Ah nein, es sind Stege. Und da ist noch eine Druckplatte. Obwohl. So Holzzeugs könnte man auch noch drin tun. Und Papier und Tintenbeutel gehört zur Natur, hä? Das auch, das auch, das auch. Ah, Knochenmehl. Ich habe zuerst gelesen, das heisst Kochmehl. Lol. Wolle. Naturzeugs hat es da noch viel drin. Kakaobohnen. Wir haben 40 Pilze. Ja. Aber eigentlich, ja doch, ist eigentlich gut so. Aber ich würde sagen, machen wir oben dran irgendwie so, wenn wir eine Kiste machen, wo wir einfach alles reinfetzen, schau so, wie ich es jetzt mache. Kannst du mal schnell schauen? Ja. Weißt du, so Wie spezielles wollen wir das Zeug dann einfach. benennen? Keine Ahnung, spezielles oder so. Pilz und von dem. Zuckerrohr haben wir viel zu viel. Speziell, das ist immer speziell. Also komm jetzt, so schwierig ist es nicht. Mit zwei L. Und ohne P. Lol. Nope. So, Ja, weißt du, was hast du jetzt geschrieben? Spezielles. Lass mich doch in. Ah, scheiße. Ich hab voll gefehlt. Am Tag. Wegen? Ich weiß. Sieht Es man sieht dir so an. scheiße aus. Jetzt haben wir unsere Welt anstatt verschönert, verscheißert. Nein, die ist schon scheiße gewesen, also. Schlechter kann es nicht werden, nein. Ja, ist ja. Ja, einigermaßen. So, Also ich habe sie verschönert. Ja, bravo. Es kommt eigentlich sowieso nicht darauf an, wie es aussieht, aber ja. Wir könnten jetzt eigentlich mal einen Kuchen backen. Haben wir doch schon mal, oder nicht? Nein, eben nicht. Oh nein, voll. Aber ich habe schon wieder vergessen, wie er geht. Das ist im Fall das einzige, glaube das einzige Crafting-Rezept, das ich mir nie kann merken kann. Du musst irgendwie noch einen Eimer haben mit Milch Mehl und brauchst. Zucker und. Mal. Gell? Ein Kuchen, Nein, du Gar brauchst kein kein Mehl. Mehl. Es gibt nicht mal Mehl. Dann halt Weed. Ja, Wir haben noch ein paar Kisten frei. Schiene. Scheiße. Kürbis kommt auch zur Natur und die Laub. Es heißt Laub. Habe ich gar nicht gewusst. Ah, scheiße. Kiestein. Ausbau mit Monster. Spawnen Monster. Yep. Ah, Vier in Endermen. deinem Haus. Ja. Okay. Was hast denn du gebaut? Okay, nein, nicht sagen, wir schauen es nachher an. Block aus Obsidian. Ohne Scheiß jetzt. Ja. Ah. Bohrt sich noch weg. Sticks. Blöcke kann man noch. Blöcke. Für Glas und so. Okay, das ist jetzt zwar auch wieder nicht so eine tolle Ordnung, aber kommt ja nicht drauf an. Nein, Kies. So. Holz. Das gehört noch da rein. Wir sind jetzt einfach zwei Folgen lang am Aufräumen. Oh ja. Geil. Okay, und am Warten, bis die anderen fertig sind. Aber ich weiß jetzt nicht, wie lange wir schon wieder dran sind. Willi, Wahrscheinlich. Was? ein Endermensch auf dem Haus. Ors Weiss. und Essen kann man einen machen. Hm? Ors und Essen kann man einen machen. Was legt jetzt das rum? Okay, jetzt geht's wieder. Aber wenn wir Ors hast du doch oben dran schon? Ja, die nehmen den Kabel. Ja, okay. Weißt du, was könnten wir eigentlich machen? Aha, ja, zwar nein, machen wir noch die Kiste schnell fertig, wird halt die Folge ein bisschen länger. Und die Kiste ist ja leer. Die Ja, auch. ich habe alles da unten. Aber Werkzeug lassen wir schon da oben, oder nicht? Was können wir? Ja, keine Ahnung. Wir könnten eigentlich alles abnehmen, das wäre praktischer. Und dann haben wir oben dran gar keine Kiste mehr. Ja, braucht man auch nicht. Rein theoretisch. Ich nehme mal alle Dings, aber Ors. Ah ja, bei 1.3 gehen Ors nachher Dings XP. Ors XP. Ja, Was? wenn du sie abbaust, weißt du, wenn du gehst go minen und nachher findest du zum Beispiel Kohle und dann baust du es ab, dann kommen auch XP raus. Aha. Aber nur aus Rohstoff. Ja, aus Stein und so nicht. Ups. Ja, wenn aus Stein sogar würde Wir haben rauskommen. noch eine Kiste frei, die wir können benennen. Wir haben auf der anderen Seite noch ein paar Kisten, das weißt. Ja, nein, die sind immer zwei. Weil das sind meistens Sachen, die man viel braucht. Okay. Eben Werkzeug hast du schon. Oh, Stone kann man noch. Haben wir schon, Clean Stone. Oder nicht? Clean? Nein, das habe ich alles bei der anderen Kiste reingefetzt. Wie Cobblestone. Nein, spezielles, glaube. Obwohl, es hat irgendwie nicht so viel zu tun mit Spezielles, aber. Hey, wieso Nein, haben wir so viel Eisenschaufeln und so? Das kommt Axt. sowieso, wird sowieso zu Blöcken reinkommen, du. Wolle, genau. Ich Wolle. was? Hä? Du liebenswürdiger Mensch. Was? Liebenswürdiger Mensch. Moment, Ah, da, Werkzeug. Die Wollekiste ist richtig voll. Ups. Warte, was machst du? Ich muss sie irgendwie nach Dings anordnen. Nach Kaputtheit. Oder wie man dem sagt. Ja, wie wolltest du dem schon sagen? Ja, mir ist das Wort nicht eingefallen. Na und ihr versteht ja, was ich meine, oder? Also, Kaputtheit. Ah, du musst wieder reinschiessen. Wahrscheinlich nicht. Hey, er ist Spanier. Ah ja, voll, stimmt. Sorry. Fast das Gleiche, gell? Nein, voll nicht. Spanisch sind cool. Ich kann sogar Spanisch, Mann. Du kannst Spanisch? Ja. Dann red mal Spanisch. Er un maricón, eh. So, da für dich. Und was Ich hat das hab ihm noch geheißen? etwas gesagt. Du bist ein Schwuchtel. Okay, sind wir da jetzt eigentlich fertig? So ziemlich, würde ich sagen. Okay, brauchen ihr noch lang zum Bauen? Ja. Okay, weißt du, was machen wir sonst? Dritte Folge. Nein, wir machen jetzt einfach fertig. Und sobald sie, also mit aufnehmen, sobald sie fertig sind mit Bauen, gehen wir zu ihnen hinterher. Wenn zu essen gehen, Nehmen wir wieder auf. Ich bin jetzt noch fertig. Ich habe auch fertig. Bald. Nur den Feinschliff machen, so gesagt. Und der Kevin nicht. Nein, Mann. Wer ist der Kevin? Aha. Aber ey, wir müssen schon ein bisschen Sound abladen an unserer Hütte. Voll absounden. Jo, aber wo ist es? Da. Dun, dun, dun. Da ist noch ein bisschen dazu tanzen. Mit der Spinne. Hey, hau nicht ab. Bin ich so ein schlechter Tänzer? Ja, schön. Wollen wir sonst noch den Raum da unten ein bisschen verschönern? Welcher Raum? Ja, da unten. Wo? Ich bin gerade, weißt du, am Abgehen. Ja, da könnte man eigentlich mal ein bisschen. Ich verbrauche gerade mein ganzes Essen, habe ich ein bisschen das Gefühl. Ja, wir haben noch genug da unten. Also weißt du, meine Essensanzeige. Was? Das bin ich nicht gewesen. Ich würde mal gerne sehen, wie das jetzt aussieht. Ah, Du kannst ja Moment. mit K. Stimmt. Dach schießt so richtig drin im Haus, aber so richtig grob. Egal. Ja, du musst dich nicht auch. Hä? Wo bin ich? Wo bist du? Ah. Oh, Ich habe mich gerade. Warte, ich muss wieder zurück auf mich. So. Irgendwie habe ich gerade. Ah, ich habe kein Essen mehr. Dann geh essen. Ja. Gehen wir nochmal in die Dinge ab, in die XP-Farm. Moment mal. Wo ist Essen? Ah, da. Nein, machen wir jetzt. Oder ja. Ist ja egal, dann wird halt die Folge sehr lang. Vielleicht wenn wir sie auch dritteln. Dritteln. Zwei, halbieren. Wir können ja Videos über eine Stunde aufladen, das heisst, das ist nicht das Problem. Also Über für die, die es schauen. Oha. Was haben wir da noch drin? Alles Kabel. Okay. Ja, Kannst du sonst noch schnell? Oh, ich sehe schon ein riesiges Haus. Auf Chinesisch Style. Wahrscheinlich vom Spanier. Nö. Nicht? Michi, Nur ein Dreck. Schlitzi. ein Fambo. Ein Schlitzi. Oder machen wir sonst wirklich einen Cut. Jo. Okay. Also, tschüss. Bis nachher. Tschüss. Bis nachher. Tschüss.